Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Komm, wir spazieren. Warum hast du das gemacht? Wer schickt dich? Wer ist dein Boss? Komm, Keiner. Wer ist dein Boss? Sag mir. Ich bin ein Zivi. Was ist Zivi? Ich weiß nicht. Willst du mit mir spielen oder was? Sag Nein. mir, wer dich geschickt hat. Wer ist dein Boss? Ich bin mein Boss. Du bist dein Boss. Ja. Soll ich dir in den Fuß schießen? Nein. Musst du warten, der Chef kommt gleich. Komm, wir laufen ein bisschen durch die Hölle. Keine falschen Spielchen oder ich schieße dir in den Kopf, verstanden? Okay. So, ich wollte dich noch einmal fragen, wer hat dich geschickt? Komm, Ich sag habe mir. Mich geschickt. Ich. Du hast dich selber geschickt, sagst du, ja? Du willst mich nicht verarschen, oder wie? Mit meinen Kollegen. Verarschen kannst du mich selber. Kannst du dich selber, mein Freund, hier. Für dich. Sag mir, wer hat dich geschickt? Wer soll mich schicken? Sag mir bitte. Das war diese Blöde. Wo ist der andere? Komm, wir wollen Namen. Wer hat dich geschickt, mein Mann? Ich kenne keine Namen. Du kennst Namen, halt's Maul jetzt. Kenne nicht. Wer hat dich geschickt, hab ich gesagt. Puta, soll ich dir deine Fresse wegschlagen, oder was? Ich weiß nicht. Name, ich weiß nicht. Nur Gesicht, nur Stimme. Was lachst du? Wieso lachst du? Denkst du, das ist ein Spiel hier? Mach deine Schnauze auf. Denkst du, das ist ein Spiel hier, oder was? Nein, keine. Soll ich dir keine den Finger abschneiden? Nein, bitte nicht. Bitte nicht. Oder dir einfach in die Fresse schießen? Nein. Dann sag jetzt Namen, Hermano. Ich kenne keine Namen. Du kennst Namen, halt's Ich kenne Maul. keine. Du Entweder wirst mir, Namen. Du wirst mir den Namen verraten, so oder so. Woher soll ich Namen wissen? Ich Er will redet den nur scheiß mit mir. Namen wissen. Sag mir sofort diesen verfickten Namen, den ich wissen will. Komm, wer hat dich geschickt? Kenne keine Namen. Nicht verstehen Deutsch. Was wollen wir mit ihm machen, Patron? Warte, entweder auf die leichte oder auf die harte Art. Warte, Bibi, Lauf Ja, in der den Mann. Mund oder alles läuft bunt. Mach ihm einen Aufschlag, komm. Warte, ich habe eine bessere Idee. Warte, Hermano, warte. Du redest Aber jetzt, oder? gebe mir Wasser, ich habe keine Wasser. Ich habe nichts. Gebt ihm Essen und Trinken. Nur Essen. Und nachher sagen wir immer so, im Ecke stehen, 5 Minuten warten und wir säckeln raus. Er findet den nicht mehr raus. Amigo, Schau, entweder du redest oder der Hermano, der dann schneidet dir jetzt den Finger ab und deine Vor und nimmt er dir auch noch. Hermano, ich kenne keine Namen. Du kannst Namen. Nachdem die Wasserflasche fertig ist, erzählst du uns da ein paar Namen, ja? Und wo soll ich wissen? Was von wo du sollst wissen? Wo ist deine blaue Weste? Wo soll ich meine blaue Du sollst Weste nicht haben, lügen, wenn ich ja? keine- Geh an die Wand. Wieso bist du mit dem Bleorit dort oben? Mit einem Polizist? Erzähl mir. Polizist. Was Polizist? Du weißt ganz genau, was Polizist. Ich kenne keine Polizist. Ah, mit was für einem Auto bist du dort raufgekommen auf die Farm? Weiß nicht. Was, du weißt nicht? So lange her. Hey, ich schieß dir einen Zechen ab jetzt. Kollege, Mit was für einem Auto bist du angekommen? Deine Gelde. Ja, ich habe das Auto gesehen. Ich weiß, wem das Auto gehört. Das ist das Auto von Bleorit Gaschi. Kann sein, ich Das kenne Auto keine ist. Namen. Ja. Wieso bist du mit einem Polizist unterwegs als 84er? Ich kenne keine Polizist, ich kenne nur diesen Mann. Ja, du weißt ganz genau, dass er ein Ich kenne Polizist seinen ist. Lebenslauf nicht. Du bist heute mit ihm in meiner Garage gewesen. Stell dich in die Wand jetzt. Hier. Ja, in der Ecke. Und dort wartest du jetzt, bis mein Kollege kommt. Ja, meinst du, sollen wir ihm die Chance geben, wenn er da lebend rauskommt, Ja. dann kann er wegkommen und sonst boxen wir ins Tod, wenn er jetzt nicht rausrückt mit der Sprache. Nein, gehen wir einfach und wir schauen hier. Er kann sich schon vorlegen. Jetzt ist schon mal ab, ja. Ja, listen, wir tischen da einfach ab. Bro. Ich habe ihn jetzt in die Ecke gestellt und gesagt, dass er warten, bis mein Kollege da ist, und jetzt hauen wir ab.